Haben und Sein Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie oder sie haben, ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie oder sie sind, ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie oder sie haben, ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie oder sie sind, ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen, wenn es so ist, gebt mir ein Like und teilt es, bis dann, ciao!